Warum is sie eigentlich wach? Könnt mer das sagen? Soll doch schlafen. Ab ins Bett. Okay, bin ich wieder zurück. Mir is soeben Fraps abgestürzt. Keine Ahnung warum. Aber wir haben bloß 4 Minuten verloren. Nicht tragisch. Wir sind mit Mike unterwegs. Und zwar beim Berichterstatten. Eigentlich. Wo is denn der? Okay, viere. Wo is der Typ? Was is denn das für ein Haus? Beobachten. Mach's einmal. Vielleicht entdeck ich was. Eine Kellerkneipe, geil. Wo is denn die? Ach, da unten. Ja, da war ich noch nicht drin, schön. Pendela Neeb. Jana. Jonah Chush? Ich such mir wieder die Post und den Müll zu suchen. Und zwar bei Hank. Google, Churtog, Narsa. Was meckert er? Pass auf, die Post und den Müll. Ach, da unten. Ich schau mal noch. Ab geht's. Der Abraham Finkel. Was is das? Das für ein Typ? Das is der Abraham, ha? Allerdings is da nicht viel los. Muss ich zugeben. Wahrscheinlich abends. Da könnt ich mal vorbeischauen, gell? Und in der Schinderei muss ich 3 Stunden tanzen. Wollen wir mal machen. Durchsuchen. Das durchsuchen und in Haus eindringen. Jetzt bricht ein, schön. Was war das? Als Beweis mitnehmen. Was denn? Ich schau mal. Kann der das, ha? Jetzt kommt sie doch heim. Oh Gott. Ich schau grad noch. Na, Paparazzi, schön. Macht sich gut. Eine Schlagzeile. Ja, pass mal auf, jetzt haben wir's. 13 Uhr. Da kann man jetzt essen gehen. Hier essen, und zwar alleine. Ab geht's. Was buht mir der aus, ha? Passt dir was nicht? Pauline, oh, was is denn das für eine? Pauline. Wohnt die da? Und die wohnt relativ gemütlich, schön. Die denkt an mich. Der Vampir, ha? Schön, wie der ausschaut. Is der Vampir? Ich weiß nicht. Wo is denn der Mikey? Der fährt heim. Warum fährt der heim? Der soll doch das da suchen, oder? Was? Bleibt denn der? Mikey, wo bist du hin? Keinen Bock mehr, ha? Und der is furchtbar beschissen, warum denn? Ach so, der is übel, scheiße. Der is deswegen schlecht, weil er schwanger is. Die ersten Anzeichen. Schön. Sie reiert. Gut. Die anner reiert, do fliegen Katzen rum, Alter. Zur Arbeit fahren, wird eh Zeit. Und das Ding do hinten läuft den ganzen Tag, gell? Ununterbrochen. Was is denn das für ein Viech? Ein Werwolf, schön. Streunender Hund. Gott. Hey Baby, willst du nicht kochen, ha? Kochen wir weiter. Und dieser Butler ist ja ziemlich faul, muss ich sagen. Hat jemand hingepisst? Er rennt da draußen rum. Treibt denn der, ha? Das war meine Zeitung. Dann einfach mal rausgehen da. Diesem Viech mal ein paar Manieren beibringen. Was hast du? Ach, du bist das. Für dich gibt es keinen Rabatt. Wir bei drei Sims für das Restaurant. Okay. Der Cole kriegt keinen Rabatt. Weil er der brutale Bayer ist. Das war meine Zeitung, schön. Dieser Müllhaufen da. Dembo Puib? Gibt's keine Dinge da, oder? Gibt's da nicht Zuneigung, prügeln? Damit er das kein zweites Mal tut. Nein, natürlich nicht. War nur ein geschmackloser Witz. Jetzt schau mal, mach mal. Da stehen die dreckigen Teller rum. Ooh, Yarushka Wani, huh? Kein Rabatt, ich schau mal um zum Cole. Was treibt denn der? Drinks holen. Was holt der? Komm her, da. Was ist das? Eine Ninja-Katze? Um Gottes Willen. Wahrscheinlich wird mich gleich anspringen, mir das Gnack brechen. Das ist Fiona McIrish. Oh. Und Dario Bunch. Oh. Schön, Zwillinge. Blonzy Makanso. Hazelwaskavoof. Roo, Tifalur. Huh? Was schreit denn da so? Spinnen die? Ebly Plonso. Yuba Gonko. Sargla. Enzoe. Dwiza. Milovini. Ajo. Was soll ich sein? Netter. Warum bin ich nett nur? Borga. Okay, hab keine Zeit mehr. Muss Geister jagen. Smallpatani. Za. Yibs. Blue Blitz. Zessie Uwe. Miss. Lahopkadoo. Hätt mich gern um. Geh arbeiten. Yo, Bermaya. Da. Die sind alles unverschämt zum Cole, gell? Alle gemein. Oh, naughty, na. Er versucht mal nett zu sein. Aber das nehmen die nicht an. Haben die nicht nötig. Oh. Und da spukt's auch in der Bruchbude. Was ist denn das? Irina-Hund. Das ist ein Vieh. Ja und? Wo feilt's? Eine geisterische Gegenwart. Was macht er denn jetzt? Jetzt geht er baden schon. Warum geht der baden, ha? Wo sind denn die Geister? Nach Geistern absuchen, ach so. Ja, Cole, geh mol raus, net baden. Bist in der Arbeit. Tut er tauchen schon. Gedanken eines Sims lesen. Mach ich aa noch. Bitten zu pausieren. Das aa noch. Er putzt sich und rasiert sich. Ja, sag mal, geh mol raus da. Ja, vielleicht einmal Arbeitskleidung. Was hat er denn da schon? Wo sind die Geister? Keine Sau da. Einen hab ich schon gefunden. Wird denn hier bellen, ha? Steht im Weg, schee. Blöde Vieh. Geister finden. Zwei hab ich schon gefunden. Muss ich grad noch vertreiben. Aber wie mach ich das? Ich seh gar keinen. Läuft denn her schee? Der läuft amok. Der hat Hunger, wahrscheinlich wird er mich gleich anfallen. Wo sind die Geister? Ich hab zwar zwei Geister gefunden, aber wo die sind, weiß ich nicht so genau. Vielleicht hinterm Haus, ha? Ich find nix. Wahrscheinlich ist der Hund der Geist, schee. Der verfolgt mich. Ein Spion. Ja, was möcht der, ha? Kein Geist da. Schau nochmal drin noch. Irgendwo ist schon einer. Was ist denn jetzt los? Keine Dramatik mehr, schee. Jetzt schau mal heim, was die anderen treiben. Sie dort, was tut sie? Ach, sie hat die Katz in der Hand. Und jetzt kann er mehr zocken, schee, weil der Rechner kaputt ist. Oh. Das heißt reparieren.